Sich beeilen. Ich beeile mich ja, Moritz. Wenn du dich nicht beeilst, kommst du zu spät zur Schule. Beeile dich. Er beeilt sich, um den 8 Uhr Zug zu erreichen. Wir haben wenig Zeit, beeilen wir uns. Wir müssen uns beeilen. Wir sollen uns beeilen. Wir hätten uns nicht beeilen brauchen. Wir sollten uns beeilen, um pünktlich in der Sitzung zu sein. Beeilt euch, sonst kommt ihr zu spät zum Mittagessen. Beeilt euch, sonst verpasst ihr noch den Zug. Wenn ihr euch beeilt, könnt ihr sie noch einholen. Beeilen Sie sich, es ist dringend. Sie sollten sich besser beeilen. Der Zug fährt um 3. Ich beeilte mich. Ich beeilte mich, mein Mittagessen zu essen. Ich habe mich wirklich beeilt. Ich beeilte mich, um den Zug nicht zu verpassen. Weil wir uns beeilten, haben wir den letzten Bus nicht verpasst. Sich verspäten. Wenn ich mich verspäte, rufe ich an. Ich verspäte mich. Verspäte dich nicht. Lauf, sonst verspätest du dich. Ich will mich nicht verspäten. Verspätet er sich? Wir verspäten uns. Verspätet ihr euch? Sie verspäten sich wieder. Sie wird sich nicht verspäten. Tom wird sich wahrscheinlich verspäten. Ja, das ist durchaus möglich. Ich werde mich verspäten. Tut mir leid. Ich werde mich um 10 Minuten verspäten. Wir wussten, Tom verspäte sich nicht. Ich will mich nicht verspäten. Ich werde versuchen, mich zukünftig nicht mehr zu verspäten. Tom versprach, sich nie mehr zu verspäten. Ich habe mich verspätet. Tut mir leid, dass ich mich verspätet habe. Ich habe mich wegen des Verkehrsstaus verspätet. Sie rief an, um ihm zu sagen, dass sie sich verspäten würde. Ihr habt euch etwas verspätet. Wir werden uns verspäten. Ich sagte Tom, dass wir uns verspäten würden. Wir werden uns zum Abendessen verspäten. Sich treffen. Treffen. Ich treffe ihn ab und zu im Club. Ich treffe ihn oft. Ich treffe mich morgen mit ihm. Ich treffe mich heute Abend mit allen zum Essen. Morgen treffe ich mich mit den Klienten. Du triffst dich mit meinem besten Freund. Triffst du dich mit jemandem? Wann triffst du dich mit Sarah? Ich möchte, dass du dich mit Lemski triffst. Danke, dass du dich mit mir triffst. Du triffst mich dort um Mitternacht. Triffst du ihn oft?
weißt, wo du mich triffst. Du triffst keine Entscheidungen. Er trifft wichtige Entscheidungen für seine Firma. Er flirtet mit jeder Frau, die er trifft. Er trifft sich nicht einmal persönlich mit ihnen. Wann trifft er sich mit mir? Wir treffen uns im Café, damit wir planen können. Wir treffen uns am gewöhnten Orte. Gut. Wir treffen uns dann um 5. Ich denke, wir sollten ihn treffen. Sie treffen mich? Könnten wir uns ein bisschen früher später treffen? Dann trefft euch und erzählt, was ihr herausgefunden habt. Deshalb wollte ich sie treffen. Sie treffen mich im Central Park morgen Nachmittag um 16 Uhr. Sie treffen sich einmal pro Woche. Sie treffen sich heimlich. Ah, wann treffen Sie sich wieder? Ich traf ihn an dem Tag, als ich hier ankam. Ich traf sie nach der Arbeit. Ich traf einen Freund, den ich seit 3 Jahren nicht gesehen hatte. Ich traf ihn zufällig in der Menge. Ich traf ihn auf dem Weg nach Hause. Ich habe neulich Bob getroffen. Ich habe ihn gerade getroffen. Ich habe niemanden getroffen. Ich habe ihn nie getroffen, aber ich erinnere mich an ihn. Ich habe mich mit diesem Mann nicht getroffen. Ich werde treffen. Ich werde dich dort treffen. Ich werde ihn morgen treffen. Ich werde mich morgen mit einem Freund treffen. Ich werde mich nach meiner Rückkehr mit ihm treffen. Ich werde mich in einer Stunde dort mit dir treffen. Ich werde mich nicht mehr mit ihm treffen. Ich werde versuchen, dass wir uns bald treffen. Werde ich meine Freunde treffen? Ich werde dich sehr bald treffen. Ich werde bei dem Treffen dabei sein.